Also ganz leibernd, ich bin so stolz auf dich. Ich komme aus der Scheiße heraus. Ich werde mich jagen. Herzlich willkommen, Marcel, ich wüsste dich. Wo ist die Schieße an der Münze? Wo ist jetzt die Münze? Die Münze ist weg. Der Große hat seinen letzten Wunsch gehabt. Die Münzen. Lange nicht mehr gesehen. Und wer sind Sie jetzt? Der Pivke. Ich sage, ich kenne Sie nicht. Rio? Scheiße, Papa, wir haben es verschießen. Du. Super gemacht. Einen Panzer. Natürlich kommt was zur Scheiße hier raus. Alles ist Dramatis. Wir gehen ja sauber rein und für raus. Haben Sie die Münze? Ich sehe Ihre Hoden. Und gefallen Sie Ihnen? Ich sehe die Münze. Ich sehe die Münze. Ich sehe die Münze. Ich sehe die Münze. Ich sehe die Münze.